diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie Ihre Daten sichern, aber auch wiederherstellen können. Um Ihre Daten zu sichern, gehen Sie bitte über Dienste, Sicherung der Camin Futura Daten. Hier können Sie nun entscheiden, ob Sie eine Teilsicherung oder eine Komplettsicherung machen wollen. Bei einer Teilsicherung lässt sich unter Auswahl der Daten festlegen, welche Programmteile gesichert werden sollen. In der Regel reichen für tägliche Sicherung die Kehrbezirksdaten und Camin-Programmdaten des aktuellen Geschäftsjahres. Wöchentlich sollte eine Komplettsicherung mit allen Geschäftsjahren erstellt werden. Unter dem Menüpunkt Sicherung nach können Sie das Speicherverzeichnis einstellen über den Button mit den 3 Punkten. Hier öffnet sich nun der Windows Explorer und Sie können den Speicherpfad genauer definieren. Des Weiteren können Sie Ihre Sicherung per E-Mail versenden oder auf eine CD brennen. Zusätzlich haben Sie die Möglichkeit, Ihre Datensicherung durch ein Passwort zu schützen. Hierfür müssen Sie lediglich ein Häkchen in das Kästchen setzen und Ihr Passwort festlegen. Ebenso können Sie hier nun aktivieren, dass nach Beenden der Datensicherung Ihr System heruntergefahren wird. Achten Sie aber bitte darauf, dass andere Programme das Herunterfahren verhindern können. Haben Sie nun alle Einstellungen getätigt, klicken Sie auf den Button Daten sichern. Um Ihre Daten wiederherzustellen, gehen Sie bitte über Dienste, Rückholen der Camin Futura Daten. Unter Rückholen aus dem Verzeichnis können Sie die Datensicherung zurückholen. Hierfür gehen Sie auf den Button mit den 3 Punkten. Es öffnet sich der Windows Explorer und Sie können die gewünschte Datensicherung auswählen. Eine Teilsicherung erkennen Sie an dem Namen Kampf A und das aktuelle Geschäftsjahr. Die darunter folgenden Dateien werden automatisch mit hochgeladen. Eine Komplettsicherung erkennen Sie an dem Namen Komplettsicherung und dem Tagesdatum. Zwischen den Reitern Teilsicherung und Komplettsicherung können Sie auswählen, ob Sie eine Komplettsicherung oder eine Teilsicherung zurückholen möchten. Bitte beachten Sie, dass über den Reiter Teilsicherung nur Teilsicherung und über den Reiter Komplettsicherung auch nur Komplettsicherung wiederhergestellt werden können. Bei einer Teilsicherung haben Sie auch hier unter Auswahl der Daten wieder die Möglichkeit, welche Programmteile wiederhergestellt werden sollen. Unter dem Punkt Passwort können Sie, falls Ihre Datensicherung mit einem Passwort geschützt worden sein sollte, hier das Passwort zur Wiederherstellung eintragen. Haben Sie alle Einstellungen getätigt, klicken Sie bitte auf den Button Daten zurückholen. Wir empfehlen täglich eine Datensicherung der Camin-Programmdaten und der Kehrbezirksdaten. Am sichersten ist es morgens vor Arbeitsbeginn und abends, nachdem alle Arbeiten am Programm erledigt wurden, eine Sicherung zu erstellen. Zusätzlich vor fortlaufenden Programmänderungen sowie rechnungs- und finanzrelevanten Tätigkeiten, wie Rechnungsstellungen oder Buchungen von Zahlungseingängen. Einmal pro Woche ist zudem eine Komplettsicherung empfehlenswert. Auf diese Weise sind Ihre Daten am besten geschützt. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.